Halli, hallo, wie geht's, wie steht's? So, Fellas, es ist mal wieder Zeit, um ein paar Karten aufzumachen. Und ein richtiges Throwback-Set, weil ich glaube, das ist einer von meinen ersten paar Videos, die ich hier gemacht habe, vor über ein Jahr, Alter, leck mir. Ich glaube, ich habe noch seitdem wirklich keinen mehr gemacht. Ich glaube, ja, jetzt fast ein Jahr her, seit ich glaube, ich das Set aufgemacht habe. Und der Grund, warum ich es wieder mache, ist, das ist so like, wie ein Last Hurrah. Das wird der Finale sein von dem Set. Und ich glaube, es wird nicht mehr zurückkommen. Weil ich glaube, das ist wahrscheinlich der letzte Print, den sie von dem machen. Und zwar von Shining Fates. Yep, das ist wieder eine Elite Trainer Box. Das ist jetzt meine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Glaube ich. Ich weiß auch nicht mehr, wo ich von dem gekauft habe. Und ich habe jetzt gefunden, weißt du was? Fuck it, Alter. Ich konnte 3 bestellen, ich konnte auch 4 bestellen, ich konnte auch 5 bestellen. Aber ich habe gefunden, wieso zum Fixer so viel Geld ausgeben? Und ich meine, ich mache nur noch das. So. Simple, Boys. Es ist sehr simpel. Wir haben unsere 10 Packlist da rein und wir machen einfach die auf. Und was auch immer kommt, ey, freuen wir uns drauf alle. So, was haben wir da gehabt? Wir haben ihn gehabt, einer von den neueren, Charizard, wie der Name heißt, ich habe vergessen leider. So, bevor wir aber anfangen, würde ich euch gerne eine Karte zeigen, die ich fast einen Monat her bekommen habe, aber ich habe es vergessen, glaube ich, beim letzten Video zu zeigen, das ich gemacht habe. Weil das ist eine verdammt schöne Karte. Wo ich die gesehen habe, dass wir die bekommen haben, ich habe sie immediately gekauft. Und zwar die da. Hisuian. Wieso ist mein Hirn gerade? Wie zum Fick hat das Pokémon mal heißen, Mann. Das ist einer von meinen Lieblings-Legends, Alter. Ich höre den Namen einen Monat nicht, ich vergesse es schon, Alter. Ein Sneasler, Mann, Alter, meine Güte. Ja, Hisuian Sneasler, Alter. Und die Alt Art. Verdammt schöne Karte. Und ich weiß, ja, man sieht, die Sonne hat so eine mega geile Reflexion drauf, was es mega, mega schön macht, Alter. Eine von der geilsten Karten, die ich habe, Alter. Azero, ja, eigentlich glaube ich schon das letzte Mal gezeigt habe. Aber nur zum sicher sein, dass ihr sie nochmal gesehen habt. Auch eine verdammt schöne Karte, aber ich glaube, die haben das schon gesehen. Aber die ist, ja, die ist glaube ich, wirklich erst im Nachhinein gekommen. Eine verdammt schöne Karte, Mann, Alter. Wirklich mega, mega gut. Eine Story hinter dem. Der Pisser, der mir die Karte geschickt hat, der war aus der Schweiz. Er hat sie geschickt ohne ein Dings, ohne Plastik, also ohne Penny Sleeve, ohne Hardcase. Er hat sie einfach umwickelt in Papier und hat sie so geschickt. Ich kann nicht mehr Shit bewertigen und der Typ sich fragen, ey Bro, wieso hast du mir Scheiße bewertigen? Er hat wirklich mal geschrieben. Weil auf der Website kannst du bekommen, ich so, Bro, Alter. Überleg mal, wie du die Karte geschickt hast. Ja, ich war in der Schweiz, Kuratzahl, das muss nicht heißen, Mann. Und du denkst, du postest so gut bei uns. Ja, komm, ist ja gleich, Alter. Also, fangen wir an. Mit unseren letzten 10 Badges von Shining Fates. Ich glaube, nach dem, was auch immer ich kaufen würde für Shining Fates, was ich dann noch sicher machen müsste, wenn ich etwas will, müsste ich es jetzt machen. Ich weiß gar nicht, ist es 1, 2, 3 damals auch? Weil, holy fuck, Alter. Das ist wirklich ewig lang her, seit ich das gemacht habe. Einfach rausziehen, genau. Und dann, wir sehen es jetzt gerade. Also 1, 2, 3. Weg mit der Feuer, mit der Energy und dann schauen wir mal. Ich glaube, das ist richtig. Also, wir haben Cramorant, der Rusted Sword, Luxio, Eevee. Ja, das ist schon wirklich Throwback R, Alter. Holy shit, man, Alter. Nickit, Buizel, Professor's Research und zum Schluss haben wir Professor's Research. Nice. Guter Start, sehr guter Start. Poggers, dude, Poggers. Oh Gott, ey. Nice. Oh boy. So. Weg mit dir. Und. Aber goddamn, schon recht teuer zum Shining Fates kaufen. Ich weiss, das ist so das Set, wo du halt die Shinies bekommst. Alter. Und deswegen ist es, glaube ich, auch so viel. Aber es ist schon vielleicht 70 Franken für so ein Packchen mit 10 von denen. Was ich schon ziemlich fucking viel finde. Alter. Auch Trapinch, Alter. Das wird so Flygon, Alter. Das ist echt geiles Pokémon, Alter. Und haben wir etwas? Nein, leider nicht. Thwackey und ganz hinten haben wir auch nur ein Manaphy. Ich glaube, von Manaphy fällt mir im Fall, glaube ich, noch der nicht Hollow, der Reverse. Nein, Hollow, glaube ich. Hollow der Reverse, ich weiß es nicht mehr genau. Aber etwas fällt mir vom Dings. So. So. Schauen wir mal. 1, 2, 3. Floatzel, ein Rusted Sword, ein Luxio, Nickit, Buizel, Morpeko, geile Karte, Rowlet, Lapras V, der Shiny, sehr nice, cool. Ich glaube Lapras V habe ich nicht, aber ich habe den V-Max von ihm, glaube ich.
was mich ehrlich gesagt freut, weil mir fehlt wirklich ein paar Shinies. Alter. Ich meine, so viel wie ich von denen gekauft habe, und es gibt mir immer noch so viel, die fehlen, aber den Rest müsste ich einfach online kaufen, weil recht viel von diesen Baby Shinies, also die Baby Shinies sind einfach, wenn nur so da oben der Teil da shiny ist, oder? Und das wäre eigentlich noch geil, die noch zu kaufen. Aber das Problem ist, es gibt so eine, die ich unbedingt gerne haben will. Das wäre geil, würde ich sie jetzt da bekommen, aber Gott weiß. Suicune, Suicune verfickte, geil, Decidueye. Hollow sogar. Das Problem ist halt einfach, ich brauche Suicune, aber das ist so schwer zu bekommen, weil aus irgendeinem verfickten Grund verlangen Leute, um die Suicune, die Shiny Suicune-Karte 40 Stutz zahlen, was fucking viel ist für so ein Baby Shiny. Aber wenn es wirklich nicht sein muss, ich glaube, ich würde mir die wahrscheinlich sogar holen. Die teuerste Shiny habe ich ja mir auch schon gekauft, und zwar Glurak habe ich ja gekauft, direkt, weil einfach, oder Charizard, wie auf Dings heißt. Weil einfach, ja, ich kann so viele Karten damals kaufen, ich habe gefunden, ja komm, ich muss mir jetzt nicht da extra noch fucking Dings holen. Aber, also jetzt, weil ich auch so viel Geld ausgegeben habe, das will ich sagen, und das habe ich einfach gefunden, ich werde jetzt nicht probieren, Glurak zu ziehen, Alter. Weil das wäre jetzt so teuer wahrscheinlich geworden, Gott weiß, wie viel Geld ich noch zum Schluss ausgegeben habe, um das zu bekommen, und dann hätte ich es vielleicht nie bekommen, weil ich einfach gefunden habe, Alter, fuck that, Alter. Ich gebe jetzt einfach die 180 Stutz, wie viel abgehalten für die Karte, und haben sie mir dann auch geholt, Alter. Weil ich habe jetzt einfach gefunden, ich muss mich da nicht foltern mit, wo bekomme ich die Karte oder nicht, weißt. Jetzt habe ich die Karte, und ich glaube, sie ist nur an Wert gestiegen, seit ich sie gekauft habe, glaube ich. Und das ist, glaube ich, eine recht High-Quality-Karte, die ich gekauft habe, Mann. Ich kann sie eigentlich wahrscheinlich sogar nur einschicken und graden lassen. Würde ich sogar noch gerne machen, Alter. Ich würde mal gerne graden lassen, aber es gibt keine Company in der Schweiz, die das für dich macht und nach Amerika schickt. Und selber machen ist einfach zu kompliziert, Alter. Und ein Kaffee, und ich habe gerade gemeint, ich habe eine Yu-Gi-Oh-Karte gezogen, verfickt. Ich weiß nicht warum. Tricks, Flecky. Und ja, nachdem, wahrscheinlich das nächste Mal, wo ich ein Video mache, wird Ende Monat sein. Weil Ende Monat, mal Pepo, ganz hinten. Du fällst mir als fucking Hallo, Mann, Alter. Komm mir mal raus als glänzender Hintergrund, bitte, Mann. Und das Ding ist, ich müsste 80 Rappen für die scheiß Karte zahlen. Nein, was ich gerade sagen ist, Ende Monat werde ich wahrscheinlich auch ein paar Dings machen, Videos, weil der Pokémon Go kommt, also es ist eigentlich schon draussen, Pokémon Go, aber ich glaube, es ist einfach für Europa irgendwie random ass verschoben worden oder so, weil es hätte müssen wirklich schon längst draussen sein. Der Set bei uns eigentlich, ich hätte es eigentlich schon am 1. Juli bekommen, der Pokémon Go Set, aber das irgendein Delay ist wahrscheinlich passiert, und ich bekomme es aber erst Ende, schon wieder was, sorry. Bekomme ich es halt aber erst Ende Monat über aus irgendeinem Grund, aber keine Ahnung, Alter. Wir sehen es dann. Ja, 2, 3. Ja, das ist der Energy. Das ist halt der grösste Scheiß, wenn du halt eben diese Boxen kaufst, weil es sind so wenig drin und du zahlst so viel, und dann irgendwie hast du vielleicht nicht einmal so Glück und pulst gute Sachen halt. Ich meine, da schaust du schon wieder, und einfach ein fucking Halloween DD. Ich habe nicht mal gewusst, dass es das als Hollow gibt. Weil, ja, schon schade eigentlich, weil ich meine, ich habe bis jetzt einen einzigen Schein gehabt, und ich habe öfters wie viel Glück gehabt als das, weil, also wenn ich nicht mindestens nicht nur einen Schein bekomme, dann holy shit, das ist jetzt ultra rigged, Alter. Sie haben wirklich einfach nur eine letzte Box rausgebracht, wahrscheinlich, wo einfach basically nichts drin hat, weil, ja, das ist sehr, sehr frech, meiner Meinung nach. So. Und nach Go kommt noch ein letztes, glaube ich, vielleicht der letzte oder zweitletzte Set raus von Pokémon. Und bevor das neue Game rauskommt, weil ich glaube im September oder so kommt noch einer raus, habe ich gesehen. Und nach September, wahrscheinlich, was soll ich sagen? Ja, nein, doch, September kommt raus, und November kommt eigentlich schon wieder das neue Game raus. Und das heißt, wahrscheinlich wird bis zum neuen Game wird dann wahrscheinlich kein Dings rauskommen. Und ich bin ziemlich gespannt auf
Scarlet und Violet, Alter. Ich hoffe, es wird etwas Gutes, ein paar gute Karten von dem existieren. Weil ich finde, das Ding sollte eine gute haben. Und, oh. Toxicity, VMAX. Okay, immerhin nochmal eine zweite. Schade, dass es aber eine ist, die ich schon habe. Und leider nur ein CLB. Ja, immerhin ist zwar nochmal ein zweites rausgekommen, aber es ist schade, dass es kein Ding ist. Ich habe zwar noch gehofft, dass ich vielleicht noch Glück habe und ich pulle noch meinen eigenen Chari, aber Pech gehabt. Das ist jetzt wirklich kein guter Set zum Aufmachen. Normalerweise würde ich so etwas nicht einmal uploaden, ganz ehrlich, weil das ist so ein langweiliges Video, finde ich, wenn du einfach nur so, ja, so scheiß pullst. Aber wenn man das sieht, auch ein bisschen wild, tut mir leid, aber das sind wirklich sehr, sehr schlechte Pulls gewesen. Toxicity nichts Spezielles, Lapras nichts Spezielles. Ich meine, nach so vielen Karten, die ich bis jetzt gepullt habe, dass ich nicht meinen eigenen Charizard gepullt habe, ja, ein bisschen enttäuschend, muss ich ehrlich gesagt sagen. Aber nichtsdestotrotz, ich werde das wahrscheinlich sowieso uploaden. Ich meine, das ist jetzt basically schnell gemacht gewesen. Aber ja, Boys, ich wünsche euch, wie schon gesagt, das nächste Video wird wahrscheinlich nächste Woche vielleicht passieren sogar, weil ich glaube, ja, nächste Woche müsste eigentlich der neueste Pokémon Go Set rauskommen und da sehen wir dann auch komplett neue Karten. Das ist jetzt, wie schon gesagt, einfach ein Throwback jetzt gewesen, nur ein Last Hurrah für das Set und so. Aber ja, wie schon gesagt, es hätte jetzt besser sein, finde ich. Ich finde dafür, dass das wie teuer das ist, das sind sehr, sehr wenig Shinies gewesen. Also basically 10 Packs aufgemacht, 2 Shinies. Nee. Also, so bin ich Pokémon und Nintendo, aber ihr sind ein bisschen etwas Fooles am machen, meiner Meinung nach. So, das ist jetzt etwas, was ich jetzt finde. Ihr könntet mehr Shit rein tun für die Leute. Und nicht einfach jetzt, ja, tun wir 1, 2 Kärtchen drin für 50 Stutz. Da finde ich jetzt einfach, ja komm, also fuck off, weißt du. Ja, egal. Also, Jungs, ich wünsche euch einfach nur, wenn ihr Bock habt, das nochmal anschauen. Das ist nochmal die geile Sneasler-Karte, die ich mir noch gekauft habe. Weil ganz ehrlich, zum Schluss, ich sage es einfach, mein Tipp, wenn ihr jemals Karten anfangen zu sammeln, kauft euch eine Box, probiert etwas Geiles zu pullen. Wenn ihr alles gepullt habt, wo ihr könnt pullen und ihr habt aber noch eine Karte, die euch gefällt, fucking kauft die Karte einfach. Ich habe die Karte unbedingt fucking Ding haben, wo ich sie gesehen habe im letzten Set und ich habe gefunden, ich kaufe jetzt nicht fucking Boxen nach Boxen, nur um jetzt die Karte zu pullen. Was habe ich gemacht? Ich habe sie gekauft, wo sie gerade am billigsten war. Für den 30er habe ich sie, glaube ich, gekauft, die Sneasler-Karte. Und ja, der Versand war auch billig, weil es halt in der Schweiz war. Deswegen phänomenal. Aber das ist auch ein Beispielvideo, um halt auch zu zeigen, so, jo, so, ich mache das wirklich nicht mehr oft. So, ab jetzt, so, wenn es um Pokémon-Karten kaufen geht, ich werde jetzt nicht mehr so, weil ich glaube, letztes Jahr habe ich wirklich übertrieben mit den Shining Fates, dass ich halt immer wieder so, jo, ich kaufe jetzt 2 oder 3 Boxen Shining Fates von denen, weißt du, mit dem Eevee da drauf, Elite Trainer Boxen. Nur, dass ich halt probiere, halt etwas Gutes zu pullen. Aber zum Schluss habe ich wirklich jetzt von dem gelernt. Und ich meine, das hat es mir jetzt wieder bewiesen, das Mal. Ich habe jetzt einfach gefunden, komm, ein letztes Mal noch mache ich noch ein paar Sachen auf. Und ja, wie schon gesagt, es lohnt sich einfach nicht. Wenn du jetzt alles Dings hast, ich meine, zum Schluss kaufst du lieber jede einzelne Karte, weil, ganz ehrlich, Suicune, 40 Stutz. Deine Chance zum Suicune in dem pullen, 1 in 122. Und du bekommst nicht einmal pro Päckli ein fucking ein Shiny. Ich meine, ihr habt gesehen, 10 Päcklis, 2 Shinies. Aber nichtsdestotrotz, ich bin gespannt auf das nächste Set. Und ich werde noch schauen, dass ich nächste Woche halt noch die Go-Karten mache und aufmache. Die können wir noch machen, weil die sehen noch lustig aus. Die haben einen recht lustigen Gimmick, weil es gibt ein paar Karten, die anscheinend einen Ditto drauf haben. Und wenn so ein Kleber unten dran ist, kannst du anscheinend das wegziehen, weil anscheinend ist so die richtige Karte unter der Ditto-Karte versteckt. Hört sich noch recht lustig an, das werden wir sicher noch machen, aber das wird erst nächste Woche sein. Ich kann nicht alles vorbestellen für Pokémon Go, leider. Ich glaube, wir haben noch ein paar Sachen, Kleinigkeiten gefehlt. Aber ansonsten, ja, ich bin sehr, sehr hype. Und ja, Boys, bis nächste Woche. Ich weiss, vielleicht denkt ihr jetzt auch, was ist das für Shit-Puls gewesen? Aber so funktioniert das halt eben. Ab und zu habe ich einfach hohe Glück gehabt, wie zum Beispiel halt die 2 Ultra Rares. Doch eigentlich, ja, Ultra Rares in Japan sind es eigentlich. Aber die Secret Alt Arts, die ich bekommen habe, stimmt, wo ich glaube ich 3 Mal gepullt habe bis jetzt in so Boxen, wo ich hohe Glück habe. Und ab und zu hast du halt mit dem Scheiß halt Pech und du pullst halt nur Müll. Ich weiß zwar nicht, wie gut die Pulls sind für fucking Shiny Charizard in dem Set, aber ich habe meistens immer wieder das Gefühl, fast gar nicht alles. So. Immer wenn ich Leute sehe, die Karte pullen, die meisten müssen einfach die Karte einfach kaufen. Oder es war halt rigged gewesen, wer weiß, Alter, ganz ehrlich. Ey. Also Jungs, ich wünsche euch